Was letzte Montag passiert ist. Mittlerweile sind sogar schon mehr als 500. Was ist das für ein verdammter Scheiß? Ist dort Apokalypse ausgebrochen? Schau mal die Anaconda an! Was macht der Schlauch? Gut. Dann, was trifft's nicht? Da weiss ich da, hä? Oh, fuck, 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 fuck! Martin wird nervös, Martin wird nervös. Wahrscheinlich kannst du auch einfach runterfahren. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Hilfe, meine Brüste hängen. Emilia 15. Tipp von Martin. Gang zum Chirurg. Ich darf scheinbar dem Auto nicht ankommen. Bin ich der verdammte Hulk oder was? Ich kann mich nicht mehr konzentrieren. Es geht mir so verdammt nochmal auf den Sack, das scheiß verkackte Hure Game. Martin wird nervös. Wie lange muss Sex dauern? Kevin 14. Sex ist tatsächlich etwas, was man muss durchhalten muss. Da hast du vollkommen richtig. Und bei der durchschnittlichen Frau geht es ungefähr 43 Minuten, bis sie einen Orgasmus hat. Auf jeden Fall, das stimmt natürlich nicht. De facto geht das gar nicht so lang, du bist einfach scheiße im Bett. Ich habe den Takt geübt, ich habe den Takt geübt, ich habe den Takt geübt. Nein! Wie fühlt sich's eigentlich an mit so wenig Abonnenten? Ciao Martin, Lieblingsmusik? Was ich nicht gerne zugebe, aber halt Realität ist, Backstreet Boys sind die beste Boygroup ever. Quit playing games with my heart. With my heart. My heart. I should have known from the start. From my heart. My heart. My heart. Nein, er ist da, er ist da, er ist da. Ich hoffe so, dass mich der Pisser nicht gesehen hat. Er hat mich gesehen! Fuck off! YOLO! Du kannst gar nicht machen! Du kannst nichts machen! Du kommst nicht zu mir an, oder? Oh fuck, er hat's geschafft. Hey, ich will doch nicht die Pimmel anstarren! Kommst du wieder mal in eine Swiss Info? Lionel, ich bin in der Swiss Info, wo so spurlos verschwunden ist. Salut zusammen und herzlich willkommen zur 40. Swiss Info hier auf Ask Switzerland. Lauf, Martin, renn, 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 wir haben alles! Renn, Martin, renn, weg, raus, fuck! Los! Willst du dein Horoskop wissen? Was bist du für ein Sternkreiszeichen? Jungfrau! Jungfrau! Ich übrigens auch, aber nicht sexuell. Da rein, so und so und so und so und so. Jawohl! Woo! Bist du eine Meerjungfrau? Und? Drehen! Scheiße, Gott verdammt! So kehrt man das. Findest du auch schön, oder? Also in einem Club Beatdown hat es einen fetten Dancefloor. Ora, wieso stehen ihr so weit von Martin ab? Das ist nämlich noch praktisch. Wir haben einen Nebenjob als Segel auf der Alingi. Jetzt machen wir das einzig Richtige, wenn wir den letzten Feind in so einem Game tötet. Let's do this! Bam! Wir haben es geschafft, der nächste Meilenstein ist erreicht. 500 Abonnenten. Wie krank ist das eigentlich? Ganz ehrlich, hättet ihr das gedacht? Hat das einer von euch gedacht? Ich frag dich, Paul. Ich frag dich, Markus. Und ich frag dich, Gertrud Albert. Hättest du's gedacht? Ich nicht. Der Martin hat's nicht gedacht. Dafür freue ich mich umso mehr jetzt. Ich kann's gar nicht glauben. Es geht mir gar nicht in meinen Kopf rein, dass wirklich 500 Leute wollen schauen, was ich für Bullshit mache. Stell dir mal vor, es wäre das Pult hier in diesem Zimmer, wäre auf einer Bühne und es wären alle von euch würden vorne dran stehen und mir zuschauen. Ich würde mir in Klapsen einliefern. Nach etwa 2 Minuten. Ich möchte mich an dieser Stelle ganz, ganz herzlich bei euch bedanken dafür, dass ihr mich unterstützt. Ich finde es der Wahnsinn, dass ihr so viel kommentiert und liket und mit mir interagiert, die Videos schauen und den ganzen Scheiß abonniert. Danke vielmal, Dudes. Danke jedem einzelnen von euch. Ich hoffe, wir werden miteinander ein gutes 2016 haben. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Probieren wir noch das zweite Level, und zwar eine Biker Bar. Schau mal die ganzen geilen Siechen. Da jetzt auch viel mehr Zeug. Yeah. Endlich bin ich auch mal auf einer Bühne. Schau, jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Aber das Geile ist, da prügeln irgendwie alle aufeinander selber ein. Was? Dem ist gerade der Kopf abgeht. 1 gegen 1, Alter. 1 gegen 1. Schau mal, das ist so ein Dingsstecken. Schau mal, denen kein quadratweise Zeug aus dem Gesicht. Ich kann noch Zeug schmeißen.